Salut zusammen, heute in unserem Frag oder Frech kommt die Deutschlehrerin Miriam Schneider dran. Aber zuerst nehmen wir euch in der Metzgerei mit, um euch von einem Beruf zu reden, der oft misshandelt wird und in der Kritik steht. Trotzdem interessieren sich heute viele Junge dran, sie wollen wieder Metzger werden. Los geht's! Hier auf dem Tisch ist La Belle Rouge aus Bretagne und drumherum fast die ganze Familie Diebold, die in Drüsen seit nach dem Zweiten Weltkrieg Metzger ist. Urgroßvater, Großvater, Vater und jetzt der Sohn, da ist man Metzger seit 4 Generationen. Ja, das ist nicht ziemlich kompliziert. C'est une habitude, hein, comprends. Wenn je fais wieder alles geholfen und ich habe fest gewonnen. So, ich habe es gern und ich will das machen. Ja, was hast du gern? Das Fleisch, die Würstel, alles miteinander ist fix. C'est une tradition qui fait de père en fils, de génération en génération. Et c'est très important de continuer, de prendre. Ça fait déjà 4 générations maintenant, les recettes, tout ça. Et c'est important de continuer dans la même voie. Hein. Jetzt haben wir gerade eine Fahrzeugung geschafft für Würstelspritze. Leise mal ein bisschen Rindfleisch mit Schweinefleisch und Spargel geschafft. Es ist ein paar Tage Glas, was wir machen. Eis, da kommt Eis dazu. Da wollen die Maschine drehen, die tun nach 7 Minuten. Dann tut das Teig anfangen zu wärmen. Und es darf nicht wärmen, bei dem machen wir Eis dran, dass es kalt bleibt. Ich arbeite schon 30 Jahre an. Ich arbeite von Grobert und vom Vater noch. Und voilà. Bis jetzt arbeite ich schon. Der Junge noch, der Frank. Und voilà, dann lehre ich sie noch ein bisschen zu, wie es mir sind halt nicht. Meine Familie ist Metzger, und die ist ja gemacht. Für mich ist das mal gegangen. Ja. Wer hätte Kinder Besonderes machen? Nein, seitdem ich schon 8 Jahre bin, mache ich jetzt schon auf der Martin, Salve. Man kann von einer regelrechten Leidenschaft reden. Frank und Martin haben eigentlich schon mehrere große Wettbewerbe gewonnen, während sie immer einen ganzen Beruf verteidigt haben. Obwohl der Direktor vom Collège mehrmals Martin diesen Beruf abgeraten hat, weil er zu gute Noten gehabt hat er nichts anderes machen. Après, tu les poses dessus, mais tu les sépares d'un centimètre. S'il y en a un qui n'est pas très joli, tu le mets de côté. Seit 3 Jahren bildet sich also in Havenau wie Leute andere Jungen von der Gegend, die immer zahlreicher wären. Alors, est-ce qu'il nous reste du sang, les jeunes? Un petit peu, recherche-le. Ja, es ist ein Beruf, wie mir gefällt, schon lange. Und ich habe einmal schon gewurschtelt mit dem Großvater. Und es hat mir also auch immer gefallen. Und jetzt bin ich drauf gekommen. Man macht nie selber. Immer jetzt mal etwas anderes. Mal Ausbeine, mal Wurst machen, mal immer etwas anderes. Der Mathis hat sowie der Martin und der Victor da kürzlich am regionalen Wettbewerb vom besten französischen Lehrling mitgemacht. Ein Wettbewerb, wo der Martin gewonnen hat und wo auch zur Hälfte von der Metzgerei ein schöneres Bild zu haben. Les regards des gens, je les vois changer. Puisqu'avant, on ne me regardait pas forcément, alors que là, quand je commence à parler de la viande, les gens sont tout de suite très intéressés par les métiers de l'élevage, par la façon de maturer la viande, par exemple. C'est des choses dont on ne parlait pas il y a 20 ans et qui valorisent le métier. C'est ce que je leur dis toujours aux jeunes, il faut qu'ils puissent communiquer dessus. Il y a le savoir-faire, mais aussi entre guillemets, le savoir parler de la viande. Erklären, was sie machen und wie sie es machen, das ist heute vielleicht der Schlüssel vom Erfolg von den neuen Generationen, wo der Jean-Paul Diebold mit Freude gesagt, den Relève nehmen. In der Familie wünscht jeder natürlich das Beste für die Kinder. Ihre Kinder machen es auch noch mal wieder schauen. Der Anfang haben sie Produkte, wissen sie, wie man es macht. Und wenn sie wieder schmecken, Qualität richtig machen, dann haben sie immer klar und die Leute werden jetzt gut aussehen. C'est tout frais, c'est un veau que j'ai reçu hier, tout frais. Ouais, c'est un veau du Limousin qui est très bien. Moi, je ne sais plus acheter au supermarché, donc je ne suis qu'au marché. Ich bin Metzger. Wenn er mal nicht mit euch, je ne sais pas quoi faire. Alors là, il me connaît, il me fait mes steaks comme je veux. Oui. Keine Angst, in ein paar Jahren werden Martin und Frank Diebold sicher alles übernehmen und ihr Geschick an die zukünftigen Generationen übergeben. Was ein klein gewesen ist Miriam Schneider nicht ins Würstle gefallen, aber ins elsässische Platz an unserer Frach oder Frech.
heiße Miriam, wohne in Ingersheim und bin Lehrerin. Ich unterrichte Deutsch in der Grundschule, vom CB bis im CM2. Und ich habe sehr gern Deutsch. Wo kommst du her? Ich bin in Lothringen geboren. Mein Vater ist von der Gegend von Havana. Meine Mutter ist Schweizerin. Und nun sind wir auf Colmar gewohnt, wie ich 9 Jahre alt bin. Und wo hast du Elsässisch gelernt? Ich bin reingefallen, wie ich auf die Welt gekommen bin. Du bist frech oder frech? Frech. Was isst du am liebsten? Schokolade. Vielleicht, weil ich Schweizer, auch Schweizerin bin. Was ist wichtig für dich im Leben? Freude haben, an jedem Tag etwas finden, wo einer freut. Du hast auch manchmal Flüche? Es kommt halt auch vor, ja. Und wir dürfen nicht wissen, wie. Nun, dann gibt's noch einmal, machst mich bloß. Und voilà, das wär's wieder für heute. Mach's gut, Platz an die Nachrichten.